Wie gelingt es uns, dass wir unsere Träume erfüllen? Wie gelingt es uns, dieses Leben, in dem wir sind, so zu nutzen, in Anführungszeichen, dass wir erblühen können? Dass wir die Chancen und Möglichkeiten, die uns umgeben, wahrnehmen und unserem Herzen vertrauen, unserer Intuition folgen und unser Potenzial überhaupt aufblühen lassen können, dass wir es nicht unterdrücken, sondern dass wir erkennen, wer wir sind, dass wir erkennen, was unsere Gaben sind, dass wir erkennen, was unser Purpose, sage ich mal, ist. Und da an dieser Stelle treffe ich in meinen Coachings, wie jetzt eben mit meinen Kolleginnen, immer und immer wieder auf dieselben Gedankenfallen. Hallo und herzlich willkommen bei Loslassen und gemeinsam wachsen, deinem Podcast rund um bewusste und bedingungslose Elternschaft. Mein Name ist Manuela Festel, ich bin Mama, Mutmacherin und vor allem Mentorin für achtsame Kommunikation und gewaltfreie Konfliktlösung mit Kindern. Und genau darum geht es auch hier in diesem Podcast. Ich zeige dir, wie du deinen Weg in eine bewusste, authentische und bedingungslose Elternschaft findest und Konflikte schließlich mit deinem Kind achtsam, respektvoll und gewaltfrei lösen kannst. Ganz ohne Schimpfen und Bestrafen. Bist du bereit? Na, dann lass uns loslegen. Hallo meine Liebe, schön, dass du da bist. Heute zum Thema Träume verwirklichen, beziehungsweise was hindert uns eigentlich daran, unsere Träume zu verwirklichen. Tatsächlich erlebe ich das bei meinen Kundinnen immer wieder und natürlich auch bei mir. Vor allem rückblickend sehe ich, wo ich meine Träume nicht verwirklicht habe und woran das eigentlich lag. Deshalb, damit dir das besser gelingt, spreche ich in dieser Episode über diese inneren Stimmen, diese Sätze, die so oft so gute Ausreden sind, damit wir ja nicht loslegen. Ein Leben zu leben, das sich so richtig arg nach uns selbst anfühlt. Dabei gibt es natürlich auch Einblicke in dein Gehirn, denn vorweg, das ist natürlich alles voll gut, wie dein Körper funktioniert. Der macht das, um dich schön arg zu beschützen. Und gleichzeitig ist es genau so sehr wichtig, dass du weißt, wie du funktionierst, damit du trotzdem dran bleibst, deine Träume so zu leben, wie du sie eben leben möchtest. Und zwar für dich, für dein Kind und eben für die Abenteuer, für die Erkenntnisse, für die Erfahrungen und für die Heilung, die da draußen auf dich wartet. Lass dich inspirieren, hab ganz viel Spaß bei dieser Episode. Mach dir gerne, wie immer, ein paar Notizen, schick mir dein Feedback. Ich freue mich immer von dir zu lesen und ganz viel Freude. Hallo meine Liebe, ich fange direkt an mit einer Story, die so spannend ist, weil das, was ich da erlebt habe unter meinen Kolleginnen, die ja auch Persönlichkeitsentwicklung machen und sich mit ganz vielen Dingen in der Tiefe beschäftigen, ich sag's mal so in Klammern, in dem Moment, wo du dich fürs Unternehmersein, Unternehmerinnensein entscheidest, ist das so ein großes Persönlichkeitswachstum, das dich auf allen Ebenen berührt, dass du da gar nicht um das Thema Persönlichkeitsentwicklung rumkommst. Und ich habe beobachtet bei meinen Kolleginnen, dass die natürlich, wie du und ich, wie jeder Mensch, immer wieder in, sagen wir so, Denkmuster hineinrutschen, die sie eigentlich am Vorankommen blockieren. Ob es dann in diesem Zusammenhang um das Business geht oder letztendlich auch um Familie sein, Mama sein, um die Mama zu werden, die du sein willst, um die Beziehungen aufzubauen, die du aufbauen möchtest, ist in dem Moment tatsächlich irrelevant. Denn das Denkmuster, das vorhanden ist, blockiert dich auf die gleiche Art und Weise. Konkret ging es tatsächlich um die Denkmuster, die uns darin blockieren, die Träume zu erfüllen, die uns darin blockieren, dahin zu kommen, wo wir hinkommen wollen, welche Träume wir haben und wie wir sie letztendlich auch realisieren können. Dieses Thema ist ja auch genau deins. Das ist genau das Thema, das mir auch so für dich als Mama am Herzen liegt und für dein Kind so sehr am Herzen liegt. Denn in meiner kompletten Arbeit geht es darum, dass Potenzialentfaltung am Ende möglich ist. Potenzialentfaltung heißt, dass du als Mama dein Kind begleitest,
dass du es auf dem Weg ins Werden, ins Erwachsenenwerden und ins Leben hinein begleitest. Eben nicht erziehst und es so machst, wie du dir das vorstellst, am Gras ziehst, sondern dass du präsent bist, dass du da bist, dass du diese Pflanze, die du da hast, ob das eine Rose ist oder eine Orchidee oder ein Kaktus, so nähren kannst, dass diese Pflanze blühen kann. Gleichzeitig bedeutet das, dass auch du ja eine Pflanze bist, die blühen möchte. Und wenn es uns gelingt eben, dass wir so Beziehungen gestalten, dass wir gesund, in einer gesunden Umgebung erblühen können, dann ist Potenzialentfaltung möglich. Dann leben wir im friedvollen Miteinander. Für dich bedeutet das, dass du als Mama natürlich daran losgehen darfst, aufzublühen. Dieser Punkt letztendlich, wie will ich als Mama, als Frau mein Leben leben? Wie will ich als Mama, als Frau meine Beziehungen gestalten? Wie will ich sein? Und zwar als Mensch mit meinen Werten und Bedürfnissen, die ich habe, und wie will ich auch in Verbindung sein mit dem Leben, mit meinem Kind, mit meinem Partner, mit meinem Leben, mit meinem höheren Selbst. Ein großes Thema, das meine Kundinnen haben, das natürlich auch mein präsentes Thema ist es, wie gelingt es uns, dass wir unsere Träume erfüllen? Wie gelingt es uns, dieses Leben, in dem wir sind, so zu nutzen, in Anführungszeichen, dass wir erblühen können? Dass wir die Chancen und Möglichkeiten, die uns umgeben, wahrnehmen und unserem Herzen vertrauen, unserer Intuition folgen und unser Potenzial überhaupt aufblühen lassen können, dass wir es nicht unterdrücken, sondern dass wir erkennen, wer wir sind, dass wir erkennen, was unsere Gaben sind, dass wir erkennen, was unser Purpose, sage ich mal, ist. Und da an dieser Stelle treffe ich in meinen Coachings, wie jetzt eben mit meinen Kolleginnen, immer und immer wieder auf dieselben Gedanken fallen. Immer wieder, die nicht negativ sind im Sinne von, du machst etwas falsch, sondern, das ist gleich der erste Punkt, der mir an dieser Stelle wichtig ist zu erwähnen, es ist einfach die Art und Weise, wie unser Gehirn funktioniert. Es ist keine Schwäche oder schlecht oder schlimm oder hat nichts mit Unfähigkeit zu tun, dass wir diese Gedankenfallen haben, sondern es ist ein uraltes Schutzprogramm unseres Gehirns, das uns einfach immer wieder ein bisschen ausbremst und uns Gedanken schickt oder in Verbindung bringt mit Gedanken, die ja auch meistens gar nicht von dir sind, sondern die sich über Generationen in dir ein bisschen hineingepflanzt haben und dann eben als Schutzmechanismus zeigen. Warum ist das so? Unser Gehirn, für dich zur Erinnerung, ist nämlich nicht dafür gemacht, dass wir unsere Träume erreichen, sondern dafür gemacht, dass wir so lange wie möglich leben. Das heißt, unser Gehirn arbeitet so, dass es so lange wie möglich sicher ist. Sicherheit ist ein ganz großes Thema. Unser Gehirn liebt es daher, wenn wir in vertrauten Mustern bleiben, wenn Dinge vorhersehbar sind, wenn wir Gewohnheiten haben, weil wir bei all diesen Dingen so wenig Energie, sprich Kohlenhydrate, verbrauchen wie möglich. Wenn wir wenig Energie verbrauchen, also wenn das Gehirn wenig Energie verbraucht, dann kann es lange arbeiten und kann lange funktionieren. Dann ist Überleben lange gesichert. Wenn wir jetzt loslegen und wollen unsere Träume verwirklichen, dann gibt es ein paar Dinge einfach zu wissen, die das Gehirn fordern. Nämlich erstens, wir werden Dinge tun, die außerhalb von Vorhersehbarkeit sind, die außerhalb von Routinen liegen und außerhalb von vertrauten Mustern. Wir werden dann Dinge tun, die ganz neu sind. Und neue Dinge, die wir tun, gehen immer einher mit einer Veränderung, gehen immer einher mit Aufregung, mit positivem Stress, mit Vorfreude, mit vielleicht auch Anspannung, mit Risiko, in gewisser Weise mit Mut. Und all das kostet uns erstmal eine ganze Lotte an Energie. Das kostet uns vor allem auch ganz viel Sicherheitsbedürfnis, das in dem Moment, wenn wir ins Risiko gehen, einfach weniger wird. Entweder kann ich risikoreich sein oder ich kann auf volle Kanne auf Sicherheit gehen. In dem Moment, wo ich mich für was Neues entscheide, gehe ich
definitiv aus der Komfortzone raus. Und das bedeutet immer, jetzt kommt was Neues. Jetzt wird mein Schutzprogramm angeschalten und jetzt kommen die Gedanken, die Handlungsmuster, die Denkmuster, die mir jetzt was einflüstern, damit ich wieder zurückkehre in meinen Sicherheitsmodus des Gehirns. Neurobiologisch ist hier die sogenannte Amygdala, unser Angstzentrum, unser uralter Teil im Gehirn, aktiv, der eben auch dann den präfrontalen Kortex, das ist der Bereich im Gehirn, der deine Träume plant, der sagt, Mensch, da ist doch alles möglich und geh doch mal los. Und die Amygdala, die überstimmt den präfrontalen Kortex. Die schüttet Stresshormone aus und sagt, nee, oh Gott, da kommt jetzt was Neues auf mich zu. Träume verwirklichen, das würde ja bedeuten das. Und führt dich in den Stressmodus, in den Fight-or-Flight-Modus. Gleichzeitig wird dein sogenannter Default Mode Network Teil deines Gehirns aktiv. Dieser Teil in deinem Gehirn ist zuständig bzw. aktiv bei Selbstgesprächen. Oh, was denken die wohl über mich? Warum schauen die mich so an? Warum habe ich das bloß gesagt? Bei deinen Zukunftsplanungen, was wäre wenn? Was ist, wenn ich scheitere? Der ist dann aktiv, wenn du in die Vergangenheit schaust und dich mit anderen vergleichst, bei all den Bewertungen und Kritiken, die du so von dir gibst. Wenn jetzt dieses Netzwerk überaktiv ist, was durch Stress, Unsicherheit und Überforderung gefördert wird, sprich, wenn deine Amygdala aktiv ist und sagt, oh, Überlebensmodus, eingeschaltet, da ist hier im präfrontalen Kortex jemand, der irgendwie so Träume hat und will die verwirklichen, dann kippt dein innerer Dialog nämlich um in Selbstzweifel, in übermäßiges Grübeln, in innere Lähmung. Und dann entstehen eben diese Denkblockaden. Diese Denkblockaden, die dann dich letztendlich tricky leiten, dass du auf eine gewisse Art und Weise handelst, was wiederum dazu führt, dass du eben nicht deine Träume realisierst, dass du eben nicht den nächsten Schritt gehst. Und diese 7 Denk- und Handlungsmuster, die stelle ich dir jetzt mal vor. Und dabei fange ich gleich mit dem an, das mir in den letzten Jahren, besonders mit dem Umzug hier in die USA, an mir selbst so unfassbar krass aufgefallen ist. Ja, na gut, ich habe schon viele meiner Träume verwirklicht, das muss ich schon sagen. Ich habe schon sehr viel manifestiert. Ich bin meinem Herzen gefolgt, Italienisch zu lernen, Italienisch zu studieren, im Ausland zu leben, im Ausland zu wohnen, meine Kinder zweisprachig aufwachsen zu lassen, meinem Herzen zu folgen, meinen sicheren Job zu kündigen, weil ich gespürt habe, in mir drin ist noch was Größeres, mein Business zu eröffnen. Also es sind viele Dinge, bei denen es mir gelungen ist, diese Stimmen wegzudrücken und mich zu verbinden mit der Weisheit in mir. Und das ist auch der Moment letztendlich, oder das sind die Fähigkeiten, die du erlernen kannst, die ich dir in Verbundensein zeige, wie das gehen kann, dass dir das möglich ist. Nichtsdestotrotz habe ich dieses Thema wiederentdeckt, nämlich ich mache es dann, wenn, also später. Dazu ein paar Stories. Die Story dazu ist, dass ich sehr, sehr viele Jahre nun in Deutschland gelebt habe und wollte immer wieder mal eine Stadtführung machen, so ganz einfach. Was erleben, was erfahren, was Neues entdecken. Und ich habe all die vielen Jahre in dem Ort, in dem wir gelebt haben, im schönen Frankenland, habe ich so ein paar Erfahrungen oder Erlebnisse, die ich machen wollte, immer aufgeschoben. Ich habe immer gedacht, ach, das mache ich wann anders. Ach, das mache ich später. Das mache ich, keine Ahnung, nächstes Jahr. Ach, jetzt habe ich es wieder verpasst, diese Führung. Oder jetzt habe ich wieder diesen Event verpasst. Ach nein, dann mache ich es halt nächstes Jahr. Was jetzt passiert ist, seitdem wir hier in die USA gezogen sind, ich habe erkannt, dass dieses Hiersein eine zeitliche Begrenzung hat. Also es hat definitiv aufgrund vom Visum eine zeitliche Begrenzung. Und wir wissen, es geht hier wieder weg. Wir wissen noch nicht wohin, aber es geht wieder weg. Wahrscheinlich geht es wieder nach Deutschland. Und mit diesem Wissen, dass die Zeit, Erlebnisse zu haben, Erlebnisse erleben zu können, meine Träume weiter realisieren zu können, eine zeitliche Beschränkung hat. Das führt zu meiner Handlung, zur neuen Handlung, dass ich nicht mehr aufschiebe. Dass ich nicht mehr sage, das mache ich nächstes Mal, sondern dass ich mir im Bewusstsein habe, es gibt kein nächstes Mal. Es gibt es nur noch jetzt. Entweder mache ich es jetzt oder nie mehr.
Ich kann nicht mehr aufschieben und ich will auch nicht mehr aufschieben, weil dieses Bewusstsein so krass entstanden ist, jetzt mit diesem Hiersein für mich. Es lohnt sich nicht aufzuschieben, denn ich lebe jetzt. Warum soll ich das denn aufschieben, wenn es jetzt dran ist? Jetzt ist dieser Event, jetzt ist diese Veranstaltung, jetzt kann ich reisen, jetzt kann ich jemanden treffen. Ich schiebe nicht mehr auf. Dieser Gedanke wie, das mache ich in der Rente oder das mache ich, wenn ich mehr Zeit habe oder das mache ich, wenn die Kinder größer sind. Oder, also so der Klassiker auch, das mache ich dann in der Rente. In der Rente, wenn ich bin, dann mache ich die Weltreise. Wenn die Kinder groß sind, dann kaufe ich mir das Haus oder so. Oder dann habe ich wieder meinen Spaß an meinem Hobby. Führt dazu, dass du dieses innere Bedürfnis in dir nach Selbstverwirklichung so weit wegschiebst, dass du es vielleicht gar nicht mehr spürst. Gleichzeitig haben Träume einen Magnetismus. Das heißt, wenn jetzt gerade du einen bestimmten Traum hast, kann das sein, dass du den in 2 oder 3 Jahren gar nicht mehr hast. Zum Beispiel bei mir. Ich hatte als Jugendliche immer den Traum, durch die Welt zu reisen als Backpacker. Ich hatte die Vorstellung, nach Australien zu gehen und dann eben einfach mit dem Rucksack durch Australien zu reisen oder durch Indien und habe mir das in meinem Kopf ausgemalt, wie das ist. Aber, und jetzt kommt das Aber, ich habe es nicht gemacht, weil mein Sicherheitsbedürfnis so groß war, weil ja, damals fairerweise ich einfach auch überhaupt nicht dieses Bewusstsein hatte, dass ich das könnte oder dass es sowas gibt wie Glaubenssätze oder ja, vielleicht war es auch die fehlende Unterstützung und Bekräftigung und Motivation im Außen, die ich als Jugendliche zu dem Zeitpunkt gebraucht hätte. Kurz, ich habe es mich nicht getraut. Ich habe mehrere von diesen Beispielen, zum Beispiel auch, weil es mir gerade einfällt, auch als junge Frau, Studentin, habe ich mir immer gedacht, oh, ich wünsche mir mal einen VW Käfer, einen Oldtimer VW Käfer. Und es war so ein richtig arg präsenter Wunsch, mal mit einem Käfer zu fahren. Auch wenn ich es mir hätte leisten können, aus irgendeinem Grund bin ich diesem Traum nicht nachgegangen. Natürlich, weil da Glaubenssätze waren, sowas wie, was willst du denn mit einem Käfer? Da kommen wir später auch nochmal drauf, beziehungsweise gleich sogar. Und habe das nicht gemacht. Heute habe ich diesen Traum nicht mehr. Ich bin ganz frei von irgendwelchen materiellen Dingen, die sich vielleicht andere wünschen. Ich merke, ich brauche das alles nicht. Es ist einfach gar kein Wunsch mehr, so einen Oldtimer zu haben. Träume haben einen Magnetismus. Das heißt, wenn der Traum gerade da ist, dann erfüll ihn dir, dann geh die Schritte, ihn zu erfüllen, weil in dem Moment, wo du ihn erfüllst, in der Zeit, wo der Traum da ist, entsteht das Glück in dir, entsteht die Freude in dir, entsteht das Wachstum in dir, entsteht die Veränderung in dir, entstehen neue Träume in dir, die aus der Realisierung des einen Traums sich neu entwickelt haben. Schauen wir uns an der Stelle gleich mal das zweite Muster an, das so gut zu meinem Thema mit dem VW Käfer passt, nämlich ich bin nicht genug. Der Klassiker. Andere können das besser. Wie kann ich mir denn erlauben, so etwas zu wollen? Nee, ich bin das gar nicht wert. Ich fühle mich viel zu klein. Ich darf mir das nicht leisten. Auch hier haben wir so ganz deutlich eine kognitive Verzerrung, nämlich der, wie du so schön vielleicht schon mal von mir gehört hast, der Negativity Bias. Negativity Bias ist die Tatsache im Gehirn, dass wir uns Fehler stärker merken als Erfolge. Das heißt, wir erinnern uns daran, oh nee, ich habe das schon mal falsch gemacht und jetzt, wenn ich mir dies oder jenes zumute, dann klappt das ja wieder nicht. Ich habe quasi einmal den Fehler gemacht, vergesse aber gleichzeitig, wie viele Erfolge ich schon hatte, wie viel mir schon gelungen ist. Ich erinnere mich dann in dem Moment nicht mehr an all meine Fähigkeiten, an all meine Kompetenzen, sondern setze das Spotlight auf dieses eine Mal Scheitern und ziehe daraus weitere Schlüsse. Das macht natürlich was mit meinem Selbstwert. Ich denke dann, ich bin eben nicht gut genug. Ich kann das nicht. Andere können das besser. Ich sehe dann nicht mehr meine Kompetenzen. Da ist dann eine Illusion der Kompetenzlücke in mir, weshalb ich dann so entscheide, dass ich nicht für meine Träume losgehe. Ich sehe dann, beim Nachbarn wächst das Gras grüner,
der kann das besser, na dann kann ich es ja gleich sein lassen. Machen wir mal ein Beispiel für auch deinen Alltag. Stell dir vor, du spürst in dir drin, eigentlich klasse, also wirklich klassisches Beispiel, würde ich schon sagen, ein Beispiel von meinen Kundinnen, die ich habe. Die spüren in sich drin, dass der Job, den sie machen, eigentlich nicht die Erfüllung bringt. Dass das sie eigentlich nicht glücklich macht. Im Gegenteil, das sind Menschen, die negativ gestimmt sind. Sie kommen mit Energie rein und gehen mit so viel Minusenergie raus. Brauchen eigentlich dringend die Veränderung. Und dann ist aber da diese innere Stimme. Die innere Stimme, die das sagt, bleib bei dem, was du hast. Bleib bei dem, was du kannst. Schuster, bleib bei deinen Leisten. Ist doch lächerlich, jetzt das zu kündigen und dann zum Beispiel Künstler zu werden. Das ist ja völlig unvernünftig. Also all diese Punkte, die wir uns dann an Geschichte in unserem Kopf erzählen, die dann aktiv werden. Warum? Aus Angst natürlich, aus dem Blickwinkel auf andere, aufs Vergleichen. Der andere hat es geschafft, aber ich schaffe es nicht. Ich bin nicht dazu in der Lage. Und das hält dich dann in der Realität einfach davon ab, deinem Herzen zu folgen, deiner Intuition zu folgen, deiner inneren Wahrheit zu folgen. Mit diesem Gedanken, der da schon ist, kommt gleich der nächste mit hoch. Das nächste Gedankenmuster, das du mit Sicherheit kennst. Klassischer Imposter. Ich muss erst noch XY. Also, ich kann ja mich noch gar nicht selbstständig machen oder ich kann ja noch gar nicht diese Reise antreten oder ich kann ja noch nicht, vor die Kamera gehen, weil, und jetzt kommt irgendein dahergezogener Grund. Das ist das Imposter-Syndrom, das Hochstapler-Syndrom, eines der so krass vorhandenen psychologischen Muster, die ich vor allem bei Frauen bemerke. Ich nehme mich damit ein, die nämlich immer wieder glauben, dass sie nicht gut genug sind oder nur Glück gehabt haben, dass sie irgendwo hingekommen sind oder dass ihnen irgendetwas gelungen ist und immer wieder denken, sie müssen erst noch was dazulernen, noch eine Kompetenz können, 1000 andere Dinge vorschieben, statt ins Handeln zu kommen. Damit einhergeht natürlich ein gewisser Perfektionismus. Und wenn du dich an die Episode zum Thema Perfektionismus ist eine Sackgasse erinnerst, dann spätestens da weißt du, dass Perfektionismus eine Illusion ist, weil es geht nicht. Erster Punkt. Zweiter Punkt, niemand ist perfekt und das wollen wir auch gar nicht, vor allem nicht als Mama. Dritter Punkt, Perfektionismus ist nur eine Schutzstrategie. Wie du jetzt ja auch aus dieser Episode weißt, es geht um Schutzstrategien des Gehirns und dazu gehört der Perfektionismus eben auch dazu. Sprich, wenn ich nicht zu 100.000% vorbereitet bin, dann darf ich noch nicht losgehen. Und das Spannende ist ja, dass wir, falls dir das auffällt bei dir selbst, mit diesem Ich muss erst noch, gar nicht genau definieren, was alles noch kommen müsste, damit dann der geeignete Zeitpunkt da ist, wo ich dann losgehen kann, um meine Träume zu erfüllen. Also zum einen ist da quasi die Kompetenzillusion, ich kann jetzt noch nicht. Und mit der Kompetenzillusion schieben wir es auf. Ich kann das vor allem jetzt noch nicht, weil ich muss ja erst noch. Und gleichzeitig ist eben dann dieser urgemeine, tiefe Trigger von, wer bin ich denn eigentlich? Ich bin echt noch nicht gut genug. Die anderen können das viel besser, sollen die mal machen. Und ich, Schuster, bleib bei meinen Leisten. Diese Tatsache spiegelt sich in so vielen Dingen, das kann ich dir gar nicht sagen. Zum Beispiel, du willst eigentlich dich selbstständig machen, traust dich aber nicht, wie ich gerade schon gesagt habe, aus deinem alten Job raus. Du willst einen Kurs machen, ein Coaching machen und doch hält dich was davon ab, sodass du dich dann dafür entscheidest, lieber nur die YouTube-Videos anzuschauen oder nur die Podcasts zu hören, weil du denkst, damit ich da wirklich profitieren kann, muss ich erst noch. Also statt dich zum Beispiel anzumelden, liest du lieber noch den Blogartikel oder schreibst noch eine To-Do-Liste von Dingen, die du noch vorher machen musst, bevor du dann so weit bist, in die Aktion treten zu können. Und vielleicht am Ende total vergisst, was du eigentlich wolltest. Oder du willst eigentlich Klarheit darüber, wer du bist, was deine Werte sind, was deine Ziele sind. Aber bevor du an dem Call teilnimmst, bevor du vielleicht Journaling machst, denkst du dir, musst du vorher noch die Küche aufräumen? Willst du vorher noch dein Außen in Ordnung bringen? Willst du das Chaos zu Hause erstmal noch bereinigen, sage ich mal, für deine innere Ordnung?
in Klammern, kann ich sehr gut nachvollziehen, hat ja auch seinen Zweck, ist ein Lebensgesetz, wie innen so außen. Nichtsdestotrotz, du verlierst dich dann im Aufräumen, im Tun, im ich mache erst noch das, bevor du eigentlich zu deinem wirklichen Kernthema zurückkehrst. Nämlich dir Zeit zu geben für dieses Live, dir Zeit zu geben für diese eine Übung. Oder du willst meditieren, du willst eine neue Morgenroutine starten. Und jetzt kommt natürlich, da ist dann das Gehirn natürlich auch voll aktiv zum Thema Gewohnheiten. Auch da dann, oh nee, ich will erst noch was anderes machen oder es ist mir zu spät oder es ist mir zu früh oder es passt noch nicht. Also sprich, der richtige Zeitpunkt ist noch nicht da. Und statt den ersten Schritt zu gehen, den ersten ganz, ganz kleinen Schritt zu gehen, wo ich dich im Übrigen in Verbundensein anleite und dir helfe, dass das geht, packst du dir das Smartphone, scrollst ein bisschen rum, verlierst dich eine halbe Stunde und fühlst dich danach noch bescheidener als vorher. Oder du hast gelernt, deine Bedürfnisse zu kommunizieren, machst es, scheiterst, hat nicht so gut funktioniert und dann kommt gleich wieder ein, ich war noch nicht gut genug. Ich habe das noch nicht so hingekriegt, wie ich das wollte. Ich habe mich verhaspelt, das war nicht gut. Mit der Reaktion, dass du das nächste Mal nicht mehr versuchst, weil Begründung, ich bin halt nicht so gut in Worten. Ich bin halt nicht so gut in Mathe. Das war so mein Spruch, den ich da immer hergebracht habe. Also du siehst, dass eben diese Grunddenkmuster in so vielen Alltagssituationen sich immer wieder zeigen im Kleinen, aber natürlich vor allem im Großen, das heißt bei der Verwirklichung deiner Träume, bei dem, wo du eigentlich hin willst, dich maximal blockieren können. So, jetzt komme ich schon wieder vom Hundertsten ins Tausendste. Ich merke schon, ich hätte wahrscheinlich 2 Episoden dazu aufnehmen können, zu all den vielen, vielen Sätzen, die die Frauen sagen, die ich höre, egal ob das Kundinnen sind oder Freundinnen oder Eltern, da höre ich auch ganz viel. Ja, wir machen weiter mit einem weiteren Satz, mit einem weiteren Gedankenverzerrungsmuster, nämlich, ich darf das nicht. Ich darf nicht so egoistisch sein. Ich kann doch nicht einfach das machen. Das ist ganz Klassiker sichtbar bei Mamas, gerade bei Mamas. Dieses, wer bin ich denn, dass ich das darf, Muster. Das hat ganz viel mit Rolle zu tun. Also wer denke ich, dass ich bin als Mama zum Beispiel oder wer denke ich, dass ich bin als Frau. Vor allem aber auch sind das erlernte Muster, die wir in der Kindheit verankert haben, die wir natürlich auch als Rollenmodell aufgenommen haben. Da steckt auch ganz viel, Helfersyndrom mit drinnen, gelerntes Helfersyndrom. Ich muss mich zurücknehmen und für andere da sein. Ich muss mich zurücknehmen und anderen erstmal helfen. Ich darf mich doch wohl jetzt nicht um mich selbst kümmern, wenn was weiß ich was ist. Also du willst zum Beispiel mehr Selbstfürsorge in deinen Alltag reinbringen. Vielleicht willst du sogar mal ein Wochenende ohne Kinder verbringen, aber fühlst dann, ich darf das nicht. Hast ein schlechtes Gewissen, fühlst dich schuldig. Oh Gott, jetzt muss mein Partner das alleine hinkriegen. Wie geht es dann wohl den Kindern, wenn ich jetzt mal nicht da bin? Die weinen bestimmt ganz schlimm. Also immer wieder dieses Ich darf mir das nicht erlauben Thematik. Der Gedanke, ich darf das nicht. Ein 5. Muster ist, die anderen können das, aber ich. Da kommt auch gleich wieder dieses, ich muss erst noch was lernen, bevor. Also bei anderen funktioniert es, ich bin nicht der Typ dafür, soll doch mal, das passt gar nicht zu mir, obwohl ich es eigentlich will, aber ich rede mir jetzt ein, dass ich gar nicht die Geeignete dafür bin. Im Prinzip läuft es so ab, dass du in deinem Kopf Vergleiche machst mit Frauen oder mit anderen Menschen, die in deiner Wahrnehmung besser geeignet sind für irgendeine Sache. Das ist dann besonders schmerzlich, wenn du eine Idee hast und dann erkennst, dass jemand anders es schon umgesetzt hat, an Traum oder an Vorstellung, zum Beispiel an Selbstständigkeitsgedanken, und dann sagst du dir im Kopf, na toll, kann ich gleich vergessen, der hat es schon gemacht, dann brauche ich gar nicht erst anfangen. Also klassisches Comparison Bias, Vergleichssyndrom. Du schaust dann eben beim anderen und erkennst deine eigene Stärke, deine eigene Wertigkeit nicht mehr. Und natürlich auch mindsetmäßig hast du dann vergessen, dass es ja einen Grund hat, dass du da bist und deine Potenziale in die Welt bringst. Ein Gedanke, den ich auch sehr gut kenne, der ist ziemlich hartnäckig, wie ich finde, und auch bei meinen Kundinnen immer wieder mal entdecke, nämlich
ich darf keine Hilfe annehmen, beziehungsweise ich muss das alleine schaffen. Träume verwirklichen. Und dann kommt da, ich muss das alleine schaffen. Wie soll das gehen? Wie kann es gehen, diese Identität von achtsamer, bewusster Mama zu sein, die ein Leben in Erfüllung lebt mit ihren Kindern, wo Potenzialentfaltung möglich ist, wenn du alles alleine schaffen willst? Du siehst sicherlich hier schon den Perfektionismus und eben die Ideologievorstellung, die Idealvorstellung in deinem Kopf, die so unrealistisch ist. Denn gerade wenn wir uns Hilfe lassen, kriegen wir ja Zeit. Das sich helfen lassen hat so viele gute Aspekte und es ist so wichtig und es ist ohne Hilfe einfach nicht möglich. Wir brauchen Menschen, die uns unterstützen, Menschen, die uns umgeben mit ihrer positiven Energie, Menschen, die tolle neue Gedanken haben, die in Synergien mit uns sind. Gerade wenn es um die Erfüllung von Träumen geht, die vielleicht so groß sind, dass du sie nicht aussprechen kannst, brauchst du Menschen, die mit dir diese Träume leben. Da fällt mir ein, just dazu, wenn du Geburtstag hast, haben wir ja auch so dieses Bild von, ich puste meine Kerzen aus, also meine Geburtstagskerzen puste ich aus und dann wünsche ich mir was und in meinem Kopf. Und da fällt mir jetzt, das möchte ich jetzt an der Stelle dazu sagen, wie verrückt das eigentlich ist. Denn an deinem Geburtstag pustest du dein Licht aus, um dann Wünsche und Träume in dir drin zu behalten. Das ist total verrückt. An deinem Geburtstag und am Geburtstag von deinem Kind sollten die Kerzen angezündet bleiben und angezündet sein. Und jeder Wunsch, jeder Traum, den du hast, solltest du laut kommunizieren. Eben weil du dann eine so viel höhere Wahrscheinlichkeit hast, dass Hilfe kommt, dass Menschen in dein Leben kommen, dass du Menschen in dein Leben einlädst, die dir helfen, diesen Traum zu realisieren. Eben weil du es nicht alleine schaffen musst. Einen Traum für sich zu behalten im Gedanken, ich alleine, ich verrate ihn nicht, damit ja niemand mir meinen Traum wegnimmt. Das ist so eine Konditionierung, das ist nimmer feierlich, muss ich jetzt hier so mal ganz fränkisch sagen. Also du darfst die Hilfe annehmen, du darfst dir helfen lassen, du darfst die Unterstützung und das Gefühl von Verbindung in dir wachsen lassen, groß werden lassen, um so mit anderen zusammen die Wege zu bestreiten, die es zu bestreiten gibt, damit du deine Träume erfüllst. Und last but not least, den wir ganz oft gehört haben, mein Mann und ich, als wir entschieden haben, ins Ausland zu ziehen und neu zu starten oder anders zu starten und dieses Abenteuer zu wagen. Ganz, ganz viel, ich würde sagen, von jedem zweiten Menschen, dem wir begegnet sind, haben wir diesen Satz gehört. Ich würde ja gern, aber. Ich würde ja gerne, aber. Das Muster, ich kann nicht, weil. Ich würde ja gern, aber es geht nicht. Was passiert da? Was passiert ist, dass deine Amygdala mal wieder klassisch feuert. Die bringt einen in den Überlebensmodus, die sagt, oh nee, oh nee, oh nee, oh nee. Da gibt es so viele Risiken. Liebe Manuela, das ist so viele Risiken. Das ist so viel krasser, dieses Risiko einzugehen, als die Möglichkeit des Erfolgs. Die Amygdala besetzt komplett mit ihrer Aktivität deinen präfrontalen Kortex sozusagen. Der wird nämlich runtergefahren, weil du ja im Überlebensmodus bist. Und letztendlich läuft dann das Programm, oh herrje, das kann ich nicht machen, weil. Und so paradox wie es klingt, es ist tatsächlich so, dass unsere Amygdala eben evolutionär darauf programmiert ist, Veränderungen, Chancen, Möglichkeiten von Erfolg mit Vorsicht zu betrachten. Also deine Träume, die werden von deinem Gehirn aus mit Vorsicht betrachtet, weil könnte ja gut werden, das ist unbekannt und unbekannt, das ist gefährlich. Und es ist doch wirklich paradox, dass wir Erfolge, Sichtbarkeit, Erfüllung, die Erfüllung der Träume, dieselben Alarmreaktionen auslösen wie Ablöhnung oder Scheitern. Unser Gehirn, für dich nochmal zur Erinnerung, bewertet eben nicht nach richtig oder falsch, sondern bin ich in Sicherheit oder in Unsicherheit? Ist es hier sicher oder ist es unsicher? Und manchmal fühlt sich das Gute unsicher an. Das Gute im Sinne von die Träume, die du hast, die du erfüllen möchtest, unsicher, weil vielleicht noch nicht das Wie so ganz klar ist.
und unsicher, weil natürlich mit dem, ich gehe jetzt los für das, was mir wichtig ist. Ich lerne jetzt was dazu. Ich mache jetzt den nächsten Schritt. Ich traue mich. Ich gehe in die Verhandlung. Ich spreche mit meinem Partner über dieses und jene Problem. Ich sage nein. Im Alltag sind es so viele Dinge, wo du letztendlich deine Komfortzone mal verlässt und etwas tust, was Neuland ist. Und dieses Gefühl der Unsicherheit in diesem Moment ist einfach da, weil es neu ist. Und um dieses Neue zu integrieren, braucht es schließlich die Wiederholung. Die Erfahrung, die du machst, dass es gut wird, damit sich dein System, dein Nervensystem einfach wieder beruhigen kann. Es geht hier wirklich darum, dein Nervensystem letztendlich zu regulieren und zu spüren, okay, passiert mir ja gar nichts, wenn ich meine Grenzen wahre. Oh, ist ja gar nicht so schlimm, wenn ich sage, ich will das nicht. Oder, hey krass, ich bin in die Gehaltsverhandlung gegangen und es ist doch echt gut geworden, nachdem ich mich so geistig schon darauf vorbereitet habe und mir gesagt habe, das kann gut werden. Es kann gut werden. Es wird gut. Es wird einfach gut. Du siehst, bei diesen vielen, vielen Gedanken, die wir haben, liegt immer das Potenzial drin, dass du in die Richtung gehst, deiner Intention, deiner inneren Wahrheit, deiner Weisheit zu folgen und zu sagen, ich mache es, weil ich weiß, dass es gut wird. Oder eben dich von dieser Stimme, die in dir drin ist, die dich blockiert, die negativ ist, bremsen zu lassen. Und ich wünsche mir für dich so sehr, dass du eben den Weg gehst, dass du auf dich hörst, dass du so mit dir verbunden bist, dass du weißt, ich kann das oder ich will das und ich will das so sehr, dass deine intrinsische Motivation des Wachstums, der Potenzialentfaltung, ein Leben zu leben, wie du dir das vorstellst, deinem Kind, und darum geht es, dein Kind das vorzumachen, zu zeigen, wie das geht. Sich hinzustellen, zu sagen, wir machen das jetzt, das fühlt sich so richtig an, dass du diesen Weg gehst. Und das geht, du kannst es gehen. Und es ist so viel einfacher in Begleitung. Es ist so viel einfacher, wenn du Vorbilder hast, wenn du Menschen hast, die deinen Weg supporten, die dich supporten und dich tragen und halten und unterstützen. Wenn du Wissen hast, wenn du weißt, okay, da ist wieder diese Stimme in mir drin, aber ich weiß mich zu regulieren, ich reguliere mein Nervensystem, ich wiederhole es nochmal, ich bleibe an dieser Wiederholung dran, bis dieses neue Verhalten ein Teil meiner neuen Identität geworden ist. Denn damit du die Mama, diese bewusste Frau, die achtsam mit ihren Kindern umgeht, die sie bewusst ins Leben begleitet, eben nicht erzieht, an ihnen zieht, die fernab von Belohnung und Bestrafungssystemen agiert, sondern weiß, dass es darum geht, gleichwürdige Beziehungen aufzubauen und dabei zu heilen, nämlich sich selber und die vielen, vielen Themen, die du mitbekommen hast, musst und darfst und kannst du losgehen. Und zwar sofort. In Begleitung oder allein, aber auf jeden Fall, du machst es. Wenn du willst, wie immer, du weißt, ich bin da, du kannst zu Verbundensein dazukommen. Das ist meine Community, wo wir genau diese vielen Schritte, Glaubenssätze, innerer Kompass, Werte, Bedürfnisse, emotionale Regulation, Mindsetarbeit, miteinander in der Verbundenheit mit den anderen Frauen aus der Community angehen und nähern und dich mit allem, was wir können, auf deinem Weg supporten. Das war's für heute. Ich hoffe, du hast einiges mitgenommen, einige Aha-Momente gehabt und freue mich, wenn wir uns nächste Woche wiederhören. Wie immer freue ich mich natürlich auch über deinen Kommentar, über dein Feedback und wenn du die Episode mit anderen Mamas teilst. Mach's gut. Ciao, ciao. Ich danke dir von ganzem Herzen, dass du dir heute Zeit genommen hast, diese Podcast-Folge anzuhören. Wenn du noch mehr Impulse, Ideen oder Inspirationen auf deinem ganz persönlichen Weg zur bewussten und bedingungslosen Elternschaft suchst, dann abonniere unbedingt meinen Newsletter oder du folgst mir auf Instagram, Facebook oder Telegram. Wenn dir die Folge gefallen hat, freue ich mich natürlich riesig über einen Kommentar und natürlich, wenn du die Folge bei deinen Freunden und Freundinnen teilst und meinen Podcast abonnierst. Jetzt wünsche ich dir aber alles Gute. Wir hören uns sicherlich bald. Viele liebe Grüße. Ciao, ciao.